Prophetisches Lied für 2018. Als prophetisches Lied für 2018 haben wir Psalm 18, Vers 20 bekommen. Zu Psalm 18, Vers 20 hatten wir im Artikel in der Jahresprophetie für 2018 schon einiges ausführlich dazu geschrieben. In dem Bibelvers heißt es: Er führte mich auch heraus in die Weite, er befreite mich, denn er hatte Wohlgefallen an mir. Ich hatte schon vor längerer Zeit ein prophetisches Lied zu Psalm 18, Vers 20 bekommen. Und zwar hatte ich vor mehreren Jahren, im Jahr 2013, für eine andere Person prophetisch gebetet. Dabei hatte ich für sie den Eindruck, ihr den Satz »Ich führe dich heraus in die Weite« als ein Lied von Jesus zuzusingen. Es war ein prophetisches Lied. Ich hatte das Lied spontan gesungen, es war während dem Beten und Singen für sie entstanden. Als ich für die Person das prophetische Lied sang, da spürte ich eine große Befreiung. Ich empfand während dem Singen, dass Jesus sie befreien will. Ich sah Ketten zerbrechen. Ich glaube, dass Jesus seine Befreiungssalbung auf das Lied gelegt hatte, denn während ich sang, spürte ich plötzlich Feuer in meiner Kehle und wie bei mir selbst plötzlich eine Befreiung im Singen kam. Plötzlich sang ich freier und ich spürte auch bei mir selbst einen Durchbruch. Und ich merkte auch in der Zeit kurz darauf eine größere Freiheit, prophetisch zu singen. Dieses Jahr hatte ich den Eindruck, dass ich das prophetische Lied wieder singen soll und es ein Teil der Jahresprophetie für 2018 sein wird. Das prophetische Lied für 2018 ist nicht die gleiche Aufnahme wie für die Person von damals, sondern das Lied wurde von uns neu in 2018 aufgenommen. Dieses Mal hatte ich aber den Eindruck, dass das Lied etwas anders werden soll. Die Melodie war die gleiche von damals, aber ich hatte außerdem den Eindruck, dass die Verse als Wechselgesang gesungen werden sollen. Es kam als eine Art Wechselgesang zwischen dem Bräutigam Jesus und seiner Braut, ähnlich wie wir es im Hohelied in der Bibel finden. Das Lied beschreibt die prozesshafte Entwicklung, wie Jesus seine Braut heraus in die Weite führt. Zuerst fängt es so an, dass es der Wunsch der Braut Jesu ist, aus etwas herausgeführt und in die Weite geführt zu werden. Die nächste Liedzeile ist dann aus der Sicht von Jesus gesungen, der seiner Braut zuspricht, dass er sie heraus in die Weite führen will, weil er sie liebt. Und dann kommt wieder die Braut, die unterwegs auf dem Weg singt, dass Jesus sie gerade herausführt. In der Audiodatei singt Tobias den Teil von Jesus und ich singe den Teil der Braut. Ich wollte zuerst nur den Text von dem prophetischen Lied singen und hatte aber dann den Eindruck, dass ich außerdem auch am Anfang und am Ende in Zungen singen soll. Am Ende des Liedes hatte ich beim Zungengesang noch den Eindruck, dass die Braut am Ende auf der Wiese tanzt und singt. Sie ist voller Freude und sie singt und tanzt in Freiheit. Die Braut dankt Jesus mit Tanz und Gesang, dass er sie herausgeführt hat. Ihr Tanz und ihr Gesang drücken die Freude und die Freiheit in Gottes verheißenem weiten Land aus. Und jetzt zum Lied. Hey, also, hey, also, komm, hey, also. Che la so, che la solo, sia la coroso, che la santiana, so coro santia, coro santia. Die Braut ruft dem Bräutigam zu: Führe mich heraus in die Weite, führe mich heraus in die Weite. Führe mich heraus in die Weite, befreie mich,
denn du hast Wohlgefallen an mir. Der Bräutigam ruft der Braut zu: Ich führe dich heraus in die Weite, ich führe dich heraus in die Weite, ich führe dich heraus in die Weite, ich befreie dich, denn ich habe Wohlgefallen an dir. Die Braut ruft dem Bräutigam zu: Du führst mich heraus in die Weite, du führst mich heraus in die Weite, du führst mich heraus in die Weite, du befreist mich, denn du hast Wohlgefallen an mir. Sira kantia masu, santa Jesu alma Jesu, kira masantia, kiro santaya, kira masanta Jesu. Kira ma santaye, uro ma santiasu, kira ma sante, kira ma santeya, koro ma siana masu, kira ma steya kunase, koro ma santiya masu, kira ma santeya koro siana, kira ma santeya koro ma santiya. Kila masanta ye, kila masanta, kila masu, kila masante ya, koro masante ya nasu, kila masante ya kanasu, kila masante, koro masante ya nasu, kila masante ya na koro siya. Kira masantiana ko, kira masantia ko lo masantia, kira masantia ko, kantana Yesu, kira masantia, kira masantia, kira masantana kara masi, kuro masantia ko, kima santana kuro masi. Kira masu, kira masu, koro shanteya koro se, koro masantia nasu, koro masanteya koro se, kira masanteya koro masi, kara masanteya koro masi, kira masantana koro shanteya. Kira masante ya korose, kira masante na ko, kira masante na korose, koro masante ya Yesu, kira maste kanta ye, koro masante ya ko, kira ste kanta na so. Kira masanteya, koro masanteya ko, kira santia na koro, kira santeya, kira santeya, koro masanteya, koro masanteya, kira masanta Yesu. Jesu korose, koro maseta, koro masanta Jesu koro, kintana Jesu, kinta karasia, konta kero santia, kinta Jesu koro, kinta Jesu koro. Jesu koro, kimanta Jesu, kinta Jesu, kinta Jesu, kishama koro, kitamaste, viana karasu, irama karasu, kintiana sa, kiana sa.
Und den folgenden Teil haben wir nicht in der Audiodatei gesungen. Die Braut wird am Ende auf den Wegprozess zurückblicken und dann im weiten Land ihrem Bräutigam diesen Teil des Liedes dankbar zusingen. Wenn du magst, kannst du das selbst als Dankesgebet aussprechen oder als Danklied Jesus zusingen, wenn du dein eigenes persönliches weites Land bzw. deine Vision erreicht hast. Und zwar sind das diese Zeilen. Du hast mich heraus in die Weite geführt, dreimal also wiederholt. Du hast mich befreit, denn du hast Wohlgefallen an mir.